Hallo und herzlich willkommen beim Sony Vegas Tutorial auf Anfrage von Freeway und Lycosa. Heute geht es um einen Soundeffekt in Sony Vegas, den zeige ich euch jetzt mal. Ja, das geht in dem hier. Ihr müsst zwei Audio-Tracks einfügen. Das geht, wenn ihr Rechtsklick macht und Audio-Track einfügen. Dann sucht ihr eine Musik aus. Ich nehme jetzt mal 50 Cent. Ja, dann sucht ihr die Stelle, wo es anfangen soll. Ich gucke jetzt mal. Ich mache jetzt am Anfang. Dann zieht ihr das runter auf die untere oder obere. Es kommt drauf an, wo ihr es halt das hier hingetan habt. Dann geht ihr auf Track FX. Dann geht ihr auf Track EQ. Ja, nicht auf Track Noise Gate oder Track Compressor oder wie das heißt, sondern auf Track EQ. Dann geht ihr drückt ihr auf hier unten, schreibt hier rein 366 hier unten, zieht ihr entweder das einfach hier ganz rüber oder schreibt minus INF Punkt hin. Also hier. Ja, warte, ich guck mal kurz, was das schreiben. Ja, okay. Ja, tut mir leid, dass mich jetzt gerade eingeschrieben hat. Jetzt zeige ich euch mal, wie das sich jetzt gerade anhört. Das hört sich jetzt ein bisschen scheiße an, wenn das so reingeht. Das ist indem wenn ihr das einfach so ein bisschen reinzieht, ja, und das noch so ein bisschen so macht, also, weiß nicht, wie das heißt. Dann hört sich das, finde ich, schon besser an, warte. Das sollte aber nicht so viel, sonst, tut es sich nochmal wiederholen. Aber ich tue es jetzt nicht. Ja, das finde ich jetzt eigentlich sehr gut. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Und abonniert mich und abonniert bitte Freeway und Lycosa. Die Links schreibe ich noch in die Description rein. Bedanke ich mich, dass ihr zugeguckt habt. Ja, und tschüss.